So, was sagt er? Nix sagt er. Ich befürchte, die sind da unten, oder? Höchstwahrscheinlich. Wer ist dafür verantwortlich? Oh Gott, mit der Dorf wieder, wie? Also, heit werden wir gar nicht fertig. Wehrt euch fort! Der Kletterei da. Ja, wollt ihr sich scheren? Dann scher dich. Oh Gott, wie kommst du denn da runter? Schaff ich das? Eher nicht, oder? Und was bleibt uns? Gräber und Witwen und verwaiste Söhne. König Richard versprach uns ein besseres Alter, wie schaut denn aus? Blühende Landschaften und einen neuen Anfang. Schaut schlecht aus. Er brachte nur den Tod. Und was bleibt uns? Gräber und Witwen und verwaiste Söhne. König Richard versprach uns ein besseres Morgen, blühende Landschaften und einen neuen Anfang. Aber er brachte nur den Tod. Fürchtet euch nicht. Hund und Weise sind die Waffen unserer Feinde. Ihr habt hier nichts zu suchen. Geht! Ja, Mann, such eh nix. Du Heide! Jetzt wird's. Mit der guten Waffe, wenn möglich. Also manche Gebäude sind ein bissel schwer zu beklettern, gell? Wenn du mich fragst. Könnt ihr ihn sehen? Da ist er! Los, aus dem Weg! Bringt ihn zur Strecke! Wie kommst du da rauf, ha? Kann man dir erklären? Los, bring euch zur Strecke! Er fuchtelt rum. Wo ist diese denn? Wollt ihr Blut sehen? Dann nur her damit. Höre den Zorn Gottes! Na, siehst du denn nicht, dass du schon verloren hast? Ein Diener Gottes! Stell dich seinem göttlichen Urteil! So meckert nicht, sondern sterbet. Er denkt, er kann uns besiegen. Les flammes de l'enfer vont purifier ton âme. Hier, du, komm mal. So, statt ein Blutbad, da richten wir die Dorfe, eigentlich. Das Blöde ist grad, der Turm ist relativ schwer zu besteigen, gell? Das ist doch nicht immer. Ich hol mir deinen Kopf! Er war schon grad da hinten. Und der. Bumm, wie schaut denn aus? Geht da drum ein bissel besser, ha? Auf den Turm, da komm ich nicht rauf. Kein Plan, wie du den besteigen sollst. Oh Gott! Ich krieg die Krise. Aber uff Dauer kriegt er die Krise, der Rumspringerei dauernd. Wir können tun, was immer wir wollen. Hier dürft ihr euch nicht aufhalten. Heide, dafür wirst du sterben. Wird dir helfen. Euch hol ich. Kommt er wieder mitdroschen? Oh Gott, nicht schon wieder. Gut, der wollte den Turm besteigen. Was ist mit mir, du Narr? Seid erledigt. Geht auf. Das wird überhaupt nicht schwer. Schon bald wird dir niemand vergeben. Der Fix macht zu. Bin die Rache Gottes! Ja, Mann, so komm ich nicht vorwärts. Der blöden Fuchtlerei dauernd. Oh Gott, schau mal da. Bin die Rache Gottes! Die Rache, bin ich fort. Ja, blöde Quatscherei. Du bist mein! Wie konnte er euch entlaufen? Wo ist eigentlich Dorf? Der pausenlosen Kämpferei wohl gut seid. Bevor er fragt, stich ich lieber ab. So, der wird zum Punkt kommen. Aber kommt nicht. Scheiße. Die depperten Ziele, wo sind die? Wir sind hier fertig. Er ist weg. Où vas-tu comme ça, vieillard ? Ja, Burm, heftig. Nächster Turm. Sterbend krank. Könntet ihr ein paar Münzen entbehren? Nein, ich kann nix entbehren. Mir flattern die Nerven. So, wo spricht denn der Turm? Mann, ich krieg bald en Turmkoller. So, Ziele, Gott sei Dank, schon zwei Stück. Nur die Saat der Verwirrung säen. Solltet ihr euch versucht. So, was möchtest du? Geht und betet. Mach's gut und schmerzlos. Friede sei mit euch, Bruder, obwohl mir selbst kein Frieden vergönnt ist. Geschieht mir recht, schätz ich. Ich war zu tollkühn und Wilhelm hat seine Bogenschützen entsandt. Ich würde mich ihrer selbst annehmen, aber ich habe nicht euer Geschick. Wäret ihr bereit, sie aufzuspüren und zu töten? Vielleicht kann ich euch von Nutzen sein, falls ihr mir helft. Aber seid vorsichtig und lasst euch nicht sehen. Ja, Mann, hab ich eine Wahl, oder wie? Nicht zu schützen vermag. Niemand kann der Macht von König Richards Heerscharen widerstehen. Hey, ihr kommt mir bekannt. Drei Bogenschützen? Es ist nur eine Jetzt hat der aufs Dach. Zeit, Freunde, bis das ganze Land wieder das unsere ist. So wie es vorherbestimmt ist. Der da drüben? Ein Assassine! Lasst ihn nicht entkommen! Oh Gott. Mit grundgütiger Antonius, nicht schon wieder. Komm, holt's mir ab, liefert's mir ein. Na, na. Zeig niemals eine Schlacht, die du nicht Der will gleich scheitern, oder? Energietechnisch ein bissel angeschlagen. Will er etwa gegen uns kämpfen? Soll ich etwa Angst vor ihnen? Glaubt ihr, mich abschütteln zu können? Schon bald wirst du tot sein. Ein Diener Gottes. Höre den Zorn! Geht zu, Mann! Volle Kraft, okay. Er denkt, er kann uns besiegen. Schon bald wirst du tot sein. Ton âme brûlera en enfer. Nochmal, haben die Franzosen immer was zu meckern, oder was? Schluss damit. So, die Bogenschützen tun ma gleich nochmal aktivieren. Nun ziehen sie sich in den Süden zurück und betteln bei Saladin um Schutz. Nur dass er Heimlich, hat er gemeint. vermag. Niemand kann der Macht von Ihr strapaziert meine Geduld. widerstehen. Kann ich nicht einen Sniper haben? Da warten sie gleich fort. Was? Was ist passiert? Heimlich, wo ist er? Ja, da drüben. Wer hat das getan? So, da blinkt schon wieder, gell? Dauerblinken. Wer ist dafür verantwortlich? Tötet den Assassinen! Bringt ihn zur Strecke! Was, Alter? Gescheitert. Ich hab noch gar nicht angefangen. Dem wird nie was mit der Mission. Weg da, weg da! Er rennt in eine Sackgasse, das war's! So, jetzt haben wir 3000 Gegner. Die mal auf die Pelle rücken. Also langsam kommt mir vor wie ein Comedy-Trottel. Wo bist du nur? So, mit einer, oder wie? Wenn wir gut dabei sind. Also im Grunde muss ich grad drei Bogenschützen erledigen, aber ich komm nicht dazu. Seid stark! Seid standhaft! Gebt nicht auf! So, da blinkt schon wieder. Ein bisschen Geld, ein paar Können Richard und seine Mannen das heilige Land nicht befreien. Wir müssen alles tun, Dauergeblinke da rum. unterstützen. Bestellt euren Acker. Wo ist der Kerl, der dafür verantwortlich ist? Die ihr Leben für unseren Gott Jemand mitgekriegt? Nicht, oder? Da bin ich fort. So eine Schande. Nun gut. Wo hast du dich verkrochen? Ihr schaut schon wieder dumm. Was ist geschehen? Was sagst denn? Ausblinkt schon, oder? Einer noch. Also schwer is er nicht, gell? Grad auf Dauer ein bissel lästig. Ein Assassine! Also komm, der hat mich gescheitert. Der hat doch gerade blinkt wieder von vorn. Der soll doch wieder hinter tigern. Und dann beamt er mal die drei wieder auf, oder wie? Hey, wenn ich irgendwann schaff, dann mach ich Pause. Aber ich brauche doch Geld, Herr. Ich bin arm, krank und hungrig. Nein, ich bin auch arm. An, Herr. Ich bitte euch doch nur um ein paar kleine Münzen. Hau, du blöde Hure. Wenn man sie braucht. So, wieder aktiviert. Ja, die Scheiße von vorn. Also das Ganze mutiert langsam zur Comedy-Nummer. Eine Krise im Krisengebiet. Möge der Weg auch steinig und der Prüfung viele sein. Wisset, dass So, Nummer 1. unsere tapferen Recken zum Sieg führen. Nummer 2 steht da irgendwo, oder? Heinrich, dreh dich um. Passt. Es ist ein Assassine! Zefix, hab ich grad erwischt. Also langsam wird's lächerlich. Oder peinlich. Wie du es grad sehen magst. Hab ich schon erwähnt, dass es lästig ist? Noch nicht, oder? Das heißt, der darf die Mission schon wieder machen. Nicht einfach, nur ein paar Münzen, bitte. Tut das nie wieder. Nicht noch einmal, verstanden? Habt ihr das verstanden? Mit der, was wir? Ab. Hilfe, fetter Hami. Schleicht der, gell? Der springt da rum, schön. Profi. Meine Nummer mit dem Bogenschützen. Und Zweifel sind die Waffen unserer Feinde. Hört nicht auf ihre Lügen. Die Frage ist grad, ob ich die schaff irgendwann. Die Chancen stehen schlecht. Solltet ihr euch versucht fühlen, geht und betet. Bittet Gott um seine Führung. Wenn eure Herzen rein sind, wird er euch erhören. Seid stark! Seid stark! Gebt nicht auf! So, der erste haut noch hin, gell? Grad beim zweiten scheitert schon. Das war der zweite. Und der dritte steht da oben. Sieht er mich da? Oh Gott, du Jungs. Also das ist ein Applaus wert. Ja, der so. So, das heißt jetzt wieder da hinten tigern. Also Schweißer, gell? Grad auf Dauer ein bissel lästig. Also Kumpel, nächstes Mal kann ich die Scheiße laut machen. Aber ich brauche doch Geld, Herr. Ich bin arm, Geld. krank und hungrig. Du bist arm? Geh putzen, du blöde Kuh. Dann bläht noch mal kurz ein. Der Altair braucht einen Psychologen. Habt Dank, Altair. Jetzt kann ich mich wieder frei umherbewegen. Nehmt diese Karte, die ich angefertigt habe. Sie zeigt euch, wo Wilhelm weitere Bogenschützen postiert hat. Sehr hilfreich, wenn ihr erst in seiner Festung seid. Wie mehr Bogenschützen. Die such ich aber nimmer, gell? Einen Bogenschützenkoller. Ihr versteht das nicht. Ich bin arm, Herr. Ich brauch das Geld. Da kommt die nächste Bettlerin daher. Möcht Watschen haben?